Das Bild vor eigenem Schaffen. So hocke ich in dumpfem Schweigen, gebannt, verwirrt vor meinem Eigen. Er schuf dich in verschwiegener Nacht, getrieben, peitschend angefacht, gedrängt, gepresst in tiefer Not, erstandest du mir ein Gebot. Blick ich auf dich, mein Angesicht, und lausche einem fernen Ich. Was sich begreift, ist nichts als Staunen, Druck eines Wesen, Launengeist.